Der Weihnachtsmann Ich habe gehört, du bist die Julia Ja, wie ist das denn? Möchte ich dir mal zum Weihnachtsmann kommen? Ja, immer zum Weihnachtsmann Ich bin sicher Komm, wir gehen mal zusammen zum Weihnachtsmann Ich gehe mal zum Weihnachtsmann Hallo Du bist bestimmt die Frau von Markus Richtig Warst du auch schon brav? Immer Hohohohoho Julia, komm, wir gehen mal Da habe ich aber was anderes gehört Ach und? Möchtest du es mir nicht selber sagen? Ja, manchmal war ich ein bisschen zickig Aber nur manchmal Hallo Julia Hallo Julia Ich bin der Weihnachtsmann Und du bist die Julia Ja doch Warst du auch schon brav? Warst du lieb? Ja Ja Ich habe auch nichts anderes gehört von dir Ja Du warst ein ganz braves Kind Machst du mal zum Weihnachtsmann auf den Schoß? Machst du mal hinsetzen? Nein Komm mal zum Weihnachtsmann Nein Nächstes Jahr vielleicht, lieber Weihnachtsmann Ja, und ihr wart ja auch alle schön brav Immer Immer Ach Gott, habe ich hier lügen wollen Brav wie ein Schwab Julia, guck mal Mama Moin Es ist lieb Guck mal Komm Ich habe mich da nicht gehört Na, ich reich schon mal Zu Nikolaus Julia, komm mal Mit der Nana her Julia Geh mal zum Weihnachtsmann So, ich gehe mal cookies Ich habe mich da auf einmal die Brede zu haben Ja, ich habe mich da auf einmal die Brede zu haben Papa Boi, ist ein Djempa Das ist ein Djempa Das ist ein Djempa Das ist ein Djempa Das ist ein Djempa Ja ja, das ist ja gar nicht schlimm Wie kann man auch nicht so spiel Darf ich mit spielen? Dankeschön! Wollen wir tanzen? Komm, wir können tanzen. Geben wir tanzen? Gib im Weihnachtsmann eine Runde tanzen. Aber alle gleich die Welt. Dann haben wir ja auch immer geblieben. Warte Weihnachtsmann hat. Julia, möchtest du Schokolade? Ja. Ja, dann komm zum Weihnachtsmann. Gehst du zum Weihnachtsmann? Lass die Klöten zu meinem Vater rufen. Hallo, bleibst du dann beim Weihnachtsmann? Ja. Ja. Kommst du mal zum Weihnachtsmann? Nein, nein, nein. Ach, ich war das. Das war's gut. Super, Julia. Tschüss. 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 Der Weihnachtsmann geht jetzt Julia. Sag mal tschüss, der Weihnachtsmann Julia. Sag mal tschau. Tschüss Julia. Bis nächstes Jahr. Tschüss. Sag mal tschau Julia. Sag mal tschau Weihnachtsmann. Sag mal tschauéchel. Sag mal tschau. Sag mal tschau Weihnachtsmann. Sag mal tschau. Tschüss. Vielen Dank.